So viel, wo du dann keine Antwort mehr gekriegt hast, wo du geghostet worden bist, wo du zuerst ein gutes Gespräch hast, eine Woche lang, und dann ist einfach nicht mehr gekommen. Viele haben keine Lust mehr auf endloses Swipen. Wie wäre es, wenn man stattdessen einen Mensch zahlt, um einem die Liebe vom Leben zu suchen? I'm Elena, I'm a matchmaker. I founded my company 2.5 years ago. En fait, la seule chose que c'est qu'elle me dit t'as rendez-vous mardi soir dans ce restaurant à 7h30 avec cette personne-là. Bon, c'est vraiment facile. Et en fait, c'est exactement ça. Sie sind jetzt eine junge, sehr erfolgreiche Frau schon. Wie wichtig ist Ihnen, dass Ihr Partner dementsprechend mithalten kann oder auch nicht? Ganz ehrlich, wenn er nicht besser ist als ich, funktioniert das nicht. Aber so Matchmaking kostet Tausende, Zehntausende oder sogar Hunderttausende Franken. Ist es das wert? Wir haben mir die Himmel auf Erden versprochen. Also gewisses Matchmaking ist einfach abzocken. Natürlich. Ich bin gerade auf dem Weg nach Chur und treffe dort Johanna. Sie ist schon länger Single und sucht jetzt einen Partner mit einer Matchmakerin. Und auf dieser Reise kann ich sie die nächsten Monate begleiten. Hallo! Freut mich. Freut mich. Jetzt kommen wir mal zu mir heim. Cool. Genau. Ja. Okay, Dann let's go. let's go. Matchmakerin. Ist ein krasser Schritt für dich. Krass nicht. Also ich habe mir das lange überlegt, soll ich es nicht. Meine Mama hat vor 20 Jahren ihren jetzigen Mann auch so kennengelernt. Und dann fand ich, ja, komm, gibst du ihm eine Chance. Also, nützt nicht, Schatz, nicht blöd gesagt. 5'000 € hat Johanna für einen Jahresvertrag bei einer Matchmakerin in Deutschland gezahlt. Das ist ja recht teuer, oder? Kommt immer darauf an, was man für Tür empfindet. Sie hat einen Hund, ein Ross. Sie führt ihre eigene Bar, geht viel ins Fitness und backt gern. Nur ein Partner fehlt. Ich bin jetzt doch in einem Alter, und ich sage doch, Familie ist ein Punkt, den ich mir wünsche. Und also, klar, ich kann schon irgendeinen finden, der mir ein Kind macht, aber das sehe ich sinnfrei. Johanna hat immer wieder schlechte Erfahrungen gemacht bei der Partnersuche. Dating-Apps hat sie gelöscht. So viel, wo du dann keine Antwort mehr gekriegt hast, wo du geghostet worden bist, wo du zuerst ein gutes Gespräch hast, eine Woche lang, und dann ist einfach nicht mehr gekommen. Unter anderem mache ich ihr den Berufsdaten schwieriger. Hallo. Hi. Alles gut bei dir? Ihre Bar Sehr ist gut. 7 Tage pro Woche offen. Sie finden, du hast blöde Arbeitszeiten, mit dir kann man nicht planen, muss ich sagen. Mal mit mir kann man schon planen, aber halt einfach 2 Wochen im Voraus. Aber so, ja, hey, hast du Lust, go hängen? Was soll ich go hängen? Ich bin beschäftigt. Mir dunkt es, dass sie mich mal immer falsch einschätzen und denken, ich sage so ganz strikte und unflexibel und ja, engstirnig. Und ich sage mal, das bin ich eigentlich gar nicht. Ich bin eigentlich ganz eine lustige, flexible, aber halt doch eine strukturierte Person. Ob ihr die Matchmakerin helfen kann? Also ich habe ein gutes Gefühl. Ich habe das Gefühl, in den nächsten paar Monaten triffst du den Traum an. Ich hoffe es. Ich kenne auch schon Pärchen, die sich dort kennengelernt haben und die jetzt verlobt sind, andere, die schon geheiratet sind, andere, die Ich verstand Johanna gut, auch wenn ich in einer Beziehung bin. Immer mehr junge Leute sind Single, haben ein Dating-App-Burnout. Es geht weiter zu der teuersten Matchmakerin der Deutschschweiz. Bei ihr zahlt man für Partnervermittlung 12'000 Franken. Mindestens. Die meisten von ihren Kunden sind Männer und für die hat sie eine Datenbank mit Profilen von vielen Single-Frauen, die sie ihnen als potenzielle Partnerinnen vorschlagen kann. Immer wieder geht sie an Events, um neue Frauen für ihre Datenbank zu akquirieren. Heute ist sie dafür bei einem Wellness-Pilates-Event an einer exklusiven Location in Luzern. Hallo! Elena Sachs. Wie geht's? Gut, geht gut, danke. Ja. Und selbst? Auch. Okay, sehr schön. Sie erklärt mir, auf was sie bei der Suche von neuen Single-Frauen schaut. Ist eine Person sympathisch? Hat sie gute Werte? Kommt sie gut rüber? Ob ich denke, dass sie gut zu unserem Netzwerk passt? Und eben wie gerade der gesunde Lebensstil.
Oder auch ein ansprechendes Erscheinungsbild ist natürlich wichtig. Und die meisten meiner Klienten möchten auch tatsächlich Kinder haben, sind sehr familienorientiert, wenn sie noch keine Kinder haben. Das Pilates Girl ist quasi die Traumfrau von deinen Klienten. Also ich sag mal, das passt auf jeden Fall schon mal ganz gut ins Beuteschema. Elena ist mit allen per Du. Vieles ist auf Englisch. Okay. So great that you organized the trip here with the location. It's amazing. Yeah, so for me, I'm Elena. I'm a matchmaker. I founded my company 2.5 years ago. I also do international matchmaking, so everywhere, but also in Switzerland. And yeah, I love also like to be with girls because I also think it always gives us energy. And Pilates is the best because I love tiramisu, so so I need to train, yeah. You can find yourself blooming in this class. It is soft, low impact, so it's not that fast paced. Hold it here. Last 10, 9, 8. We're gonna scoop the belly, come into our C curve. Beautiful. 7, 6, 5, and who wants to challenge yourself even a bit more? Come down into diagonal. Beautiful. Thank you for every single one of you that has joined this class. Thank you. Wie kann Elena die Frauen jetzt überzeugen, in ihre Datenbank zu kommen? Sie spricht sie an, fängt mit Smalltalk an und präsentiert dann die Datenbank als Möglichkeit, um vielleicht einen exklusiven Traummann zu treffen. Gratis. Ich arbeite auch so mit mega vielen Unternehmern und die machen dann vielleicht noch Sport nach der Arbeit und gehen dann irgendwie schlafen. Ja. Also man trifft die halt nicht einfach in der Bar. Man weiß recht viel über die Person, also es ist kein Blind Date, sondern man bekommt davor immer Fotos, dann auch, was sind die Werte von der Person, wie verbringt die Ferien, Wochenende und ich frage das auch jeweils alles. Viele Kunden sind Manager und CEOs. How old are your clients? So it really depends, but I have a lot in their 30s and 40s. Yeah. And my youngest client is 28. Ah, okay. Yeah. Yeah, but I mean, how old are you? I'm like 23. Then you can date like till 35. It doesn't matter the age. I mean, of course, like always that you have like the same like lifestyle and like values. A couple that I just matched, like 38. And she's also 20 something in the beginning of 20. Ah, okay. So I mean, Oh, wow. so I think. Da hatte ich einen Klient jetzt neu und dieses Wochenende hatten sie ihr erstes Date in Rom. Und er hat jetzt extra für sie nach Venedig davor geflogen, um was Spezielles für sie zu kaufen, was sie gesagt hat. So einen speziellen Kuchen, den sie irgendwie unbedingt mochte. They also have you been to this garden last time? Auch das Blumenbinden ist Teil von dem Event. Was ist für dich das Gefühl, wenn du denkst, dass jemand 12.000, 14.000 Franken zahlen, um dich zu treffen? Ich fühle mich geschmeichelt. Nein, Spaß. Nein, doch, eigentlich schon. Also ich glaube, jetzt so in dem jungen Alter, wo ich bin, glaube ich, irgendwo finde ich es exciting, aber gleichzeitig auch so, ein bisschen unangenehm vielleicht auch. Aber ich denke, für Frauen, die schon ein bisschen älter sind, 28 oder auch so in Richtung, ja, ich habe jetzt eine Familie und so, könnte ich mir schon vorstellen, dass die das nicht stört und dass die das eigentlich auch admiren, dass jemand das für einen ausgeht. Einige Frauen wollen heute in die Datenbank aufgenommen werden, aber das wollen sie nicht vor der Kamera sagen. Sie müssen einen Fragebogen ausfüllen und Fotos aufladen. Kontaktiert werden sie nur, wenn ein Kunde Interesse an ihnen haben könnte. Johanna ist unterwegs auf Deutschland zu ihrer Matchmakerin der Christine Stegmann. Sie hat ein anderes Geschäftsmodell als Elena. Meistens verkuppelt sie ihre zahlenden Kundinnen und Kunden aus Deutschland, Österreich und der Schweiz untereinander. Frauen und Männer müssen also beide zahlen. Da geht die Tür auf. Hallo! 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 Oh, Entschuldigung. Guten Morgen. Das freut mich so. Happy. Benimm dich.
Wie bei Dating-Apps geht es zuerst darum, Wunschkriterien und Dealbreaker für den Mr. Right von der Johanna zu definieren. So, nein. Sitz, Platz, fertig. Wie sieht es denn mit dem Kinderwunsch aktuell bei Ihnen aus? Ja, Ja. ist vorhanden. Ab wann hätten Sie sich denn vorgestellt, Mama zu werden? Also vielleicht in einem Jahr oder in 3 Jahren. Sie sind jetzt eine junge, sehr erfolgreiche Frau schon, verdienen wahrscheinlich sehr gut. Wie wichtig ist Ihnen, dass Ihr Partner dementsprechend mithalten kann oder auch nicht? Oder? Ganz ehrlich, Ganz ehrlich. ganz ehrlich, wenn er nicht besser ist als ich, funktioniert das nicht. Wie groß sind Sie nochmal? 1,75. Genau. Wenn man jetzt auf den Wunschpartner noch mal eingehen würde, kann man irgendwie sagen, der dürfte auch kleiner sein, der dürfte jünger oder auch älter sein, wenn Sie das so ein bisschen definieren würden? Viel kleiner wird schwierig. Ja, viel kleiner. Viel Ich rede jetzt kleiner. vielleicht von 3 Zentimeter oder 4. Nee, viel kleiner wird schwierig, aber so 3-4 Zentimeter, das geht. Und Alter bin ich offen. Gibt es da eine Grenze? Das sagen Sie, naja, wenn es ein 49er interessanter junger Mann ist, why not? Why not? Okay. Wenn der Mann jetzt schon verheiratet gewesen wäre, vielleicht auch schon ein Kind hätte, wäre das ein Thema? Grundsätzlich bin ich da offen. Ich möchte aber heiraten. Ihr Trauma sollte also beruflich erfolgreicher sein als sie selber. Er sollte, so sagt sie, ein Gentleman sein und zum Beispiel beim Dating die Initiativen übernehmen und auch ihre berufliche Situation als Unternehmerin unterstützen. Das macht es nicht ganz einfach für die Matchmakerin. Männer sind generell die einfacheren Kunden als Frauen. Oft wünschen die sich eine jüngere Partnerin, aber manchmal geht das dann der Matchmakerin auch zu weit. Die kommen mit 30 Jahren Age Gap und das ist dann für mich dann schon, wo ich dann sage, das geht in eine falsche sexuelle Richtung. Dann muss ich sagen, da bin ich einfach die falsche. Und das sollen sie online geben. Ich hoffe, sie sind nicht erfolgreich. Ja. Wie lange ist Ihre letzte Partnerschaft? Bei der Christine Stegmann gehört zum Matchmaking auch Dating Coaching. Das sollte den Kunden helfen, möglichst langfristige Beziehungen zu haben. Und wie lange war Ihre längste Partnerschaft? 5 Jahre. Warum ist sie damals zu Ende gegangen? Zu Ende war sie eigentlich schon früher. Ich bin dann aus Verpflichtung noch sehr lange darin geblieben. Weil Sie ihn nicht alleine lassen konnten? Korrekt. Er hatte gesundheitlich brauchte Unterstützung nach einer Operation und dann habe ich mich dazu entschieden, noch zu bleiben. Und bis es dann nicht mehr ging. Aber im Endeffekt haben Sie ja dann sozusagen Ihre eigenen Bedürfnisse komplett nach hinten geschraubt. Korrekt. Sie müssen Ihre Fürsorge am Anfang vielleicht auch ein bisschen zurückschrauben, um dann gleichzeitig natürlich auch zu erreichen, dass er eben an Ihrer Frau, an Ihrer Weiblichkeit mehr Interesse zeigt und nicht an Ihrer Fürsorge. Und das ist das, wenn man merkt, der Mann schenkt einem das Wasser ein. Er richtet vielleicht mal den Frühstückstisch am Sonntag um 10 und ich muss nichts machen. Ja? Also es klingt so doof, aber es sind so banale kleine Dinge. Aber weil Sie sorgen dann nämlich nicht für ihn, sondern er macht auch mal andersrum was für Sie. Genau. Die alte Orientierung ist so ein bisschen, wer braucht mich, wo bin ich wichtig. Die Session dauert mehrere Stunden und wird richtig deep. Die Matchmakerin gibt der Johanna zum Beispiel auf den Weg, dass sie der Liebe Zeit geben soll. Auch wenn sie beim ersten Treffen kein Schmetterling im Bauch hat, soll sie dem Mann nur eine Chance geben. Was hast du neu gelernt in dieser Session? Ja, also, dass ich das Dating noch einmal ein bisschen anders angehen lasse, dass es eher ein bisschen ruhiger könnte machen und nicht so aufregend. Und auch, ja, dass es ein bisschen mehr Zeit in Anspruch nehmen soll und nicht gerade so von Anfang an knistern. Nee, so weit sind wir noch nicht. Das stimmt. Bei dem Treffen mit der Matchmakerin ist noch eine Styling-Beratung inklusive, weil der erste Eindruck zählt ja bekanntlich. Hat tatsächlich schon mal gescheitert wegen der Kleidung, ja, auf jeden Fall. Was ist denn passiert?
habe einfach einen Anruf, das geht gar nicht, Frau Stegmann. Und ich versuche das dann immer zu eruieren, was ist das ursprüngliche Problem und sage auch immer, das sind ja Dinge, die kann man tatsächlich verändern, was ich jetzt gar nicht so schlimm finde. Aber ich glaube, wenn es dann halt mal einfach so ein Fauxpas war, dann ist der Fauxpas auch nicht mehr umzudrehen. Bei der Johanna sieht sie aber kein Problem. Ja, ich glaube, also Orange ist jetzt nicht meine persönliche Farbe. Die finde ich besser. Die finde ich geil. Und dann machen wir jetzt eine Riesenschlaufe. Kann man für ein erstes Date also ein bisschen overdressed sein? Kann man. Ich bin lieber over als underdressed. Nein, das ist so. Ja? So Momente helfen der Matchmakerin beim Partnervorschlag finden, sagt sie. Sie zeigen, wie Leute sind. Ja, also dort mit dem Böse. Ja, ja, finde ich auch. Steht dir auch. Also der Mantel vor allem. Dann macht sie sich auf den Heimweg und Christine Stegmann trifft sich, um Optionen für die Johanna zu besprechen mit ihrem Team von ihrer Matchmaking-Agentur. Sie verkoppelt nach Gefühl und Erfahrung, beachtet klare Dealbreaker, 2 Männer stehen zur Debatte. Ein 38-jähriger Immobilienunternehmer aus Nürnberg mit Kinderwunsch. Was er hat, ist so dieses total extrovertierte, humorlustvolle und aber trotzdem totales Unternehmertum und sehr schick vom Auftreten her. Ihr kennt ihn ja. Aber mein Gespür sagt einfach, die passen total gut zusammen. Aber es gibt einen Haken. Sie ist zwar örtlich nicht so flexibel, jetzt ist aber der Michael örtlich auch nicht so flexibel, weil der ja auch eine Firma hat. Dauerhaft nicht. Die Alternative? Ein Beamter aus Kreuzlingen, auch mit Kinderwunsch. Der ist sehr elegant, äußerlich vielleicht nicht unbedingt das Suchspektrum von der Johanna, ist allerdings 18 Jahre älter, aber auch das haben wir heute sehr intensiv besprochen. Er lebt sehr gut gerne und auf großem Fuß. Das ist auch ihr? Nein, aber die Johanna, auch wenn man sie ihr nicht so anmerkt, ist für ihr Alter unglaublich erfolgreich. Ist es eigentlich eine wichtige Aufgabe von einem Matchmaker, den Kunden zu sagen, dass man ihnen nicht genau das geben kann, was sie eigentlich wollen? Genau, genau. Und auch... Ja, aber das ist ja auf eine Art ein bisschen deprimierend, oder, für Kunden auch? Ich glaube, dass ein Matchmaker, also wenn du offline gehst, nicht online, ist ja eine Reise zu dir selbst. Man müsse der Matchmakerin vertrauen, dass sie erkennt, was für einen Partner man wirklich braucht. Gewisse Menschen sind bereit, sehr viel Geld für den perfekten Match auszugeben. Ich habe schon ein paar Anrufe gehabt von sehr jungen Frauen, 27 teilweise, die dann zu mir wirklich gesagt haben, Frau Stegmann, ich sage Ihnen jetzt heute ab, ich sage Ihnen auch genau, warum, Sie sind mir einfach zu billig. Ja. Ich habe jetzt gerade einen Kredit für 30.000 € aufgenommen, weil ich bei der Agentur XY im Ausland einen Vertrag unterschrieben habe. Und der Witz an dieser Geschichte war, dass diese Frau tatsächlich schon davor in einer anderen Agentur war und 17.000 € verloren hat und auch nicht erfolgreich war und auch glaubte. Das ist, die haben mir die Himmel auf Erden versprochen. Also gewisses Matchmaking ist einfach abzocken. Das ist natürlich. Feierabend. Dann nehme ich eine andere Seite. Also dann nimm mal Seite 57. 57. Sie erzählt mir, dass viele wegen der Dating-Apps Menschen wie Profil vergleichen und immer glauben würden, dass es noch eine bessere Option gäbe. Und mit dem Denken stechen sie sich selber im Weg. Wir gehen keine Ware shoppen und keinen Mann shoppen, sondern wir wollen Emotionalität, die wahre Liebe. Und eins kann man noch nicht mit Geld kaufen. Das sind Gefühle und die Liebe. Sorry. Da hat sie wohl recht. Aber ich verstehe auch, dass man bereit ist, viel Geld zu zahlen, wenn man einsam ist und sich nach Liebe sehnt. Beim Matchmaking gibt es krasse Preisunterschiede. Das geht bis zu einer $500.000 $. Je teurer, desto mehr Luxus. Zum Beispiel eine schnelle Suche nach sehr spezifischen Traumpartnern. Aber führt teures Matchmaking automatisch zu mehr Erfolg? Viele Matchmaker haben mir gesagt, ihre Kunden wollen nicht mit mir reden. Aber dann hat es in Lausanne doch noch kurzfristig geklappt. Ich bin gerade auf dem Weg von Christoph. Er ist Kryptounternehmer und anfangs 40 und seit kurzem Kunde bei einer Luxus-Matchmakerin in Dubai.
Bei dieser fangen die Preise bei $30.000 an für die Vermittlung. Wie viel er zahlt und was er sonst so denkt, weiss ich noch nicht. Ich habe bisher gar noch nicht mit ihm geredet, sondern nur mit der Matchmakerin. Und die hat mir seine Adresse gesagt und dass er mit mir reden will. Der Christoph lebt hauptsächlich in Dubai. Das ist seine zweite Wohnung. Seit ein paar Jahren sucht er eine Frau fürs Leben. Wie die Johanna hat er die Suche über Dating-Apps ermüdend gefunden. C'est pas quelqu'un avec qui je ferais quelque chose dans le long terme. Là, tu vois, elle aurait un joli sourire. Donc ça, je me dis, oui, je vais dire, et je vais pas passer plus de temps en fait à lire le texte, parce qu'en fait, la probabilité qu'il y ait un match de l'autre côté est faible. Il faut vraiment te dire, je vais y passer 50% de mon temps libre sur les apps pour faire du dating, où je vais me dire, je passe 1 heure par soir pour swiper, 1 heure par soir pour répondre aux messages. Et c'est vraiment pour moi un travail à temps plein. Et au bout d'un moment, c'est désespérant. Und für diesen Job hat er keine Zeit. So macht es für ihn nur schon finanziell Sinn, der Matchmakerin $30.000 für die Suche zu zahlen. Je pense que je suis quand même à beaucoup plus que 200 ou 300 francs du salaire horaire. Ouais. Donc si tu prends, admettons que ça prend 15 heures par semaine, ça ferait, si tu prends au salaire horaire, ça ferait minimum 5 000 francs, ça ferait minimum 5 000 francs par semaine. Die Matchmakerin verspricht handverlesene Matches aus einem weltweiten Netzwerk mit 50.000 außergewöhnlichen Singles. Und wenn die richtige Person da nicht dabei ist, würde sie die extra suchen. Il faut forcer le destin. Et je pense qu'en fait, en faisant du matchmaking, c'est en effet forcer le destin. Une app, la personne qui va me plaire, peut-être qu'au moment où j'étais à Paris, elle était à Londres, peut-être qu'au moment où j'étais à Dubaï, elle était là-bas. Et en fait, on ne s'est jamais croisés au bon moment, alors que, tu vois, on serait faibles l'un pour l'autre. Et alors là, tout simplement, elle me dit, ben, ça, c'est la personne qui correspond à ton profil. Vous êtes tous les deux célibataires en ce moment-là et c'est le bon moment. Die Matchmakerin hat mit ihm über seine Karriere, Hobbys, Ziele und seine Traumfrau geredet, dann schnell potenzielle Matches vorgeschlagen und nachdem er ausgewählt hat, noch erste Dates organisiert. En fait, la seule chose que c'est qu'elle me dit, t'as rendez-vous mardi soir dans ce restaurant à 7h30 avec cette personne-là. Bon, c'est vraiment facile. Et en fait, c'est exactement ça, c'est facile. Et puis, le reste de la journée, tu peux te concentrer sur ton travail. Ouais. Et puis après, le soir, ben, tu te dis, bon, ben, je vais rencontrer cette personne. Et puis, tu sais que cette personne sera là. Ouais. Tu sais que cette personne a envie aussi de créer quelque chose. Elle a envie de te voir. Elle t'a aussi choisi. C'est pas un scam. Die Matchmakerin fragt sie und ihn nach dem Date, wie es gelaufen ist. Dann gibt es entweder ein zweites Date oder einen nächsten Vorschlag, der hoffentlich besser passt. Dass dann die Chemie stimmt, kann aber keine Matchmakerin garantieren. Beim Christoph hat es noch nicht gefunkt. Aber er hat auch ganz klare Vorstellungen, wie seine zukünftige sein sollte. Schönheit allein lange ihm nicht. J'ai eu un date en fait avec une personne qui était très bien, ouais. Mais en fait elle avait, je pense, un peu plus que 40 ans. Ouais. Et je lui ai dit en fait, elle matchait sur tous les points, on va dire, qu'elle m'a présentés. Ouais. Elle était très bien. Parce que c'était une entrepreneuse, elle adorait les voyages. Et en fait, on a très bien connecté. Mais en fait, après le meeting, je lui ai dit en fait que c'était pas forcément ce qui m'intéressait. Parce qu'en fait, je souhaitais une personne plus jeune. Ça veut dire quoi? Bah, je me suis dit, je voulais maximum, on va dire 30 ou 35 ans, pour avoir créé une famille. Tu penses avec le matchmaking, tu vas trouver l'amour? J'espère. J'ai confiance. Viel Vertrauen in seine Matchmakerin, die Marjorie. Er ist sich sicher, dass sie ihn viel besser versteht als ein Algorithmus von einer Dating-App. Und ich merke, Matchmaking ist auch ein Geschäft mit der Hoffnung. Und ich glaube, das Gefühl, dass man da nicht allein ist, vielleicht auch mal Tipps bekommt und ganz viel Hoffnung in eine Person hat, ich glaube, das gibt einem schon noch viel. Aber
wie wahrscheinlich ist es, dass man mit einer Matchmakerin die Liebe vom Leben findet? Ich habe Bewertungen online gelesen und da viele 5-Sterne-Bewertungen gesehen, also Seelenverwandte gefunden, aber auch viele 1-Sterne-Bewertungen, also unpassende Partnervorschläge, wenig Partnervorschläge oder Leute, die es gar nicht ernst meinen. Auch bei den Matchmakerinnen hier in dieser Repo hat es neben mehrheitlich guten Bewertungen auch ein paar schlechte gehabt und sie haben mir gesagt, wir können es halt nicht allen recht machen. In der Schweiz sind auch schon mindestens 2 Frauen gegen ihre Matchmakerin im Ausland vor Gericht gegangen, weil sie nicht zufrieden waren mit ihrer Dienstleistung und ihr Geld wieder zurück wollten. Und 2 Gerichte haben ihnen tatsächlich recht gegeben, allerdings aber nur, weil es formelle Fehler gegeben hat in ihren Verträgen mit der Matchmakerin. Und dann geht es zurück auf Luzern zu der Elena. Ich möchte wissen, wie sie verkuppelt. Sie sagt mir, dass sie nach einem längeren Gespräch mit einem Kunden in ihrer Datenbank, nachdem sie eine harte Kriterien filtert. Dealbreaker wie Kinderwunsch, Kind, das man schon hat, Bodytype, ob man bereit ist, für den Partner zu zügeln und nach Antworten auf ein paar offene Fragen zu Wert, Freizeit und Wünschen an einen Partner. Nach dieser Datenbanksuche rede sie mit ein paar von diesen Singles, je über 15 bis 30 Minuten, und wählt aus, sagt sie mir beim Blumenworkshop. Ich stelle mir das relativ schwierig vor, wenn man sich herausfinden sollte, ist jetzt das Traumfrau für Kunde XY oder nicht. Ich sag mal, es ist eigentlich recht einfach. Man kann sich das so vorstellen wie auch im Dating. Im Dating wissen die Personen auch innerhalb von wenigen Minuten, ob die Person natürlich Potenzial für einen selbst hat oder nicht. Und ich gehe quasi mit dem Auge und mit den Kriterien von der Person rein. Wenn zum Beispiel der Klient sagt, ihm ist es besonders wichtig, dass die Person spirituell ist, dann frage ich eben auch das potenzielle Match, frage ich dann nach, was bedeutet Spiritualität für dich? Wenn niemand aus der Datenbank passt, schreibt sie Leute auf LinkedIn oder Instagram an, sucht über Kontakt oder eben an Events. Sie sagt, sie lehne aber auch einige Interessierte als Kunden ab, wenn sie glaube, wirklich keine Matches für die finden zu können. Ich hatte zum Beispiel eine Anfrage oder von einer Person, die jetzt halt wirklich, ich würde sagen, keinen gesunden Lebensstil hatte, sich auch wirklich nicht dementsprechend präsentiert hat, auch mit übergewichtig war. Und ich würde sagen, Übergewicht ist wirklich auf dem High-End-Dating-Markt was niemand attraktiv findet. Es müsse eine Balance geben zwischen den Erwartungen an einen Partner und der eigenen Attraktivität. Eine Frau, die 43 ist, die einen Mann finden möchte, der noch keine Kinder hat und unbedingt Kinder möchte. Das ist zum Beispiel eine unrealistische Erwartung, weil natürlich wiederum für ihn ein Risiko besteht, dass es eventuell doch nicht mehr klappt mit den Kindern. Frauen Ende 30, Anfang 40 sind nicht so gute Kundinnen. Doch, sind auch sehr gute Kundinnen, aber dann ist es eben häufig so, dass ich sie dann eben mit Männern matche, die bereits Kinder haben. Sie haben eine Erfolgsquote von 90%. Allerdings ist es für sie schon ein Erfolg, wenn ein Paar einen Monat datet. Die Matchmakerin von Johanna kommt auf eine 60%ige Erfolgsquote. Bei ihr heisst Erfolg 3-4 Monate physischer Kontakt. Viel länger sei es schwierig nachzuverfolgen. Die Kunden zahlen amigs für einen befristeten Vermittlungsvertrag, der dann nach ein paar Monaten oder einem Jahr endet. So frage ich mich, wie es bei Johanna aussieht. Sie hat über die letzten Monate 3 Vorschläge für mögliche Matches bekommen. Hoi Johanna! Bei jedem neuen Vorschlag schickt die Matchmakerin beiden einen kurzen Text über den anderen ohne Fotos. Haben beide Interesse, muss der Mann Kontakt aufnehmen. Also ich schätze das auch, dass nicht ich so quasi anschreiben muss, sondern wirklich, dass das noch so kniege alte Schule, dass die Werte noch vertreten sind. Gell, Happy? Mit den ersten beiden Männern hat sie nur telefoniert. Der eine arbeitet in der IT. Für mich war es ein bisschen zu kopflastig. Dann ist dann irgendwann mal der nächste Vorschlag gekommen. Das war so ein bisschen das Gegenteil. Also ganz ein aktiver Mensch. Sicher 2-3 Stunden waren wir am Telefon im ersten Telefonat. Er war sehr, sehr, sehr sympathisch. Und haben dann das Telefon gekriegt. Also nicht von ihm, aber von der Christine und so. Er hat gefunden, dass ich nichts für ihn sage. Ist das gut, so Feedback überzukommen? Das ist super. Weil, keine Ahnung, ich glaube, bei den Online-Dating-Sachen wird man dann einfach ghostet. Und da wird man nicht ghostet, da wird dann angefragt, hey, was ist passiert? Es ist abgeschlossen. Und next.
Der nächste Vorschlag war der Unternehmer aus Nürnberg, wo die Matchmakerin mit ihrem Team am Tisch besprochen hat. Johanna hat ihn trotz der grossen Distanz getroffen, die sie eigentlich nicht wollte. Das Date will sie jetzt mit ihrer Matchmakerin besprechen. Hallo Johanna! Hallo Christine! Also das Gespräch war richtig harmonisch, völlig entspannt. Ja, also was mir so ein bisschen gefehlt hat, also so der Funke, der hat so, wie soll ich sagen, also Das gewisse Etwas? ja, es ist noch mega schwierig zu sagen, weil es ist so ein lieber Mensch. Er hat das auch so wie ich ähnlich gemerkt, also dass wir uns wirklich mögen, aber dass wie so der Funke fehlt. Also Normalerweise würde ich jetzt sagen, trefft euch doch ein zweites Mal, um zu gucken, ob da wirklich nicht was kommt. Aber das hört sich tatsächlich so klar an. Ja, wirklich. Und im Endeffekt beginnt die Suche von vorne und so ein bisschen hattest du das ja schon durchblicken lassen durch die E-Mail. Deshalb hatte ich auch schon ein bisschen dann sozusagen die Chance, einen neuen Vorschlag für dich vorzubereiten. Okay, wow. Er kommt aus Chur, also diesmal Schwyz. Okay. Ist 37. Er ist beruflich Manager und zwar in der IT-Branche. Okay. War gleichzeitig einfach, also er ist sehr ambitioniert und er ist, nein, das nehme ich gleich vorweg, kein typischer Nerd. Nein, ist er nicht. Okay, gut. Er hat so eine ganz tolle Mischung aus Bodenständigkeit, Abenteuerlust und Businessman, ja. Sehr schön, ja. Ja, klingt echt gut. Okay, alles klar. Also, einen wunderschönen Tag. Ja, liebe Christine, das wünsche ich dir auch. Tschüss. Ich bin gespannt, wie lange das braucht, bis ihr mit dem Kaffee oder so einladet. Das geht mir gerade durch den Kopf. Ja, weil ich bin ja um eine Ecke eigentlich. Weit ist gar nicht so schlecht, weil eventuell, ich weiß nicht, vielleicht hätte ich auch Gleitzeiten oder so, über das man dann vielleicht mal auch miteinander Zeit kann gestalten kann, auch wenn ich jetzt halt ein bisschen Anti-Arbeitszeiten habe. Also. Denkst du, probierst Dating-Apps nochmal in der Zukunft, falls jetzt das nicht funktionieren? Niemals. Ich werde nie mehr in meinem Leben noch irgendeine Dating-App herunterladen. Nicht einmal vielleicht. Nein. Der IT-Manager meldet sich bald und sie gehen zusammen spazieren und in einen Kaffee. Aber dann ist es für sie ein klares Nein. Er möchte sich in den nächsten Jahren auf seine Karriere konzentrieren und sie möchte eine Familie gründen, mit einem Mann als präsenten Vater. Von der Matchmakerin, von Christoph, weiss ich, dass sie bald in die Schweiz kommen wird, auch zum Frauen für ihn zu suchen. Also ist Matchmaking eine gute Alternative zu Dating-Apps, wenn man die Liebe vom Leben sucht? Mich persönlich hat das Preis-Leistungs-Verhältnis nicht überzeugt. Klar, es kann funktionieren und mit einer guten Matchmakerin wird der Dating-Prozess auch viel angenehmer. Aber keine Matchmakerin kann garantieren, dass man Liebe findet oder eine langfristige Beziehung entsteht. Und dann ist es für mich doch ein bisschen teuer, quasi 1000 Stutz oder noch mehr für ein Date zu zahlen. Aber was ich spannend finde, ist, dass Bumble gerade angekündigt hat, dass sie Swipe-Feature abschaffen und mit einem KI-Matchmaker ersetzen. Ob das bessere Matches gibt? Und was meinst du? Würdest du Matchmaking ausprobieren?